Alter, ist das scharf. Weh. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, Sonnenschein. Seht ihr die High Quality? Also, es ist gerade unscharf geworden. Ich habe eine neue Cam, eine neue Vlogging Cam. Ich habe jetzt ein Upgrade gemacht. Die YouTube-Videos werden jetzt einfach insane besser. Darum schaut bitte meine YouTube-Videos. Lele, wo gehen wir her? Adelboden. Haben wir Lust zum Snowboarden? Yeah! Also, das Wetter ist mies. Nati und ich sind zusammen in einem Zimmer. Ja, RIP Can. Wird einfach ausgeschlossen. Auch da hinten. Voll ausgeschlossen. Wir nehmen dann einfach noch mit, weil es organisiert hat eigentlich. Sollen wir die nächste Ausfahrt schnell nehmen? Ja, sei. Also wir schnell in eine Landi. Wir sind jetzt im Landi. Oh, beruhig dich, alles gut. Mit der bin ich nachher im Zimmer, Alter. Wir sind angekommen. Und das sind die anderen Menschen. Hoi. Alter, siehst du meine Cam, meine neue? Oh, Alter, die hab ich mal gesehen gehabt. Mein Lieber! Mein Lieber! Ich habe mal ein Review von dieser Cam gesehen und jetzt habe ich gesagt, echt. Und jetzt Familienfoto! Scheiße, fickt euch. Wir gehen in unser Zimmer, steht da, for a cozy get-together. Wenn du diesen Code richtig drunk musst eingeben. Du schlafst heute Morgen noch. Ich schlafe da am Morgen. Wow! Oh mein Gott! Gibt's einen Betttest? 3, 2, 1. Oh, du kommst jetzt so richtig. Sorry. Schau, wir haben hier noch eine kleine Überraschung. Hey, crazy. Das ist, glaube, für dich. Und das ist für Nati. Danke vielmals, Adi. Das ist Samichlaus. Danke. Bitte. Und jetzt einmal Applaus für den Can! Danke, Mammut, fürs Spesen. Also warte, jetzt gibt's einen Try-on-Haul. Und? Fresh. Fresh! Das ist der Pulli. So, da haben wir noch die Jacke. Was? Jö, der sieht aber süß aus. Wir gehen jetzt bowlen, weil das Wetter so scheiße ist. Ich sage, ich gewinne. Okay. Leila hat den Regenwurm. Wo ist er jetzt? Der ist da! Oh nein, aber er ist schon lange tot. Aber ich kotze ab dem. Also es ist jetzt wirklich ekelhaft. Wenigstens nicht mit meiner 20 Minuten Zeitung ab. Nadi ist dran. Nadi! Nein, fang ich an! Nein, das ist gemein. Oh, wow! Hä? Okay, sorry, ich nehm's zurück. Was ist deine Meinung zu seinem Essverhalten? Verstörend. Machen wir einen Daumenkampf auf POV. Eins, zwei, drei. Und du hast ja riesen Daumen. Bin dran. Bro, wo filmen die an? Wo filmen die beiden? Digga, hör doch auf! Wir fahren jetzt los, wir sind ready! Ready! Yeah. Hure motiviert. Es ist einfach kein Schnee und es ist 50 Grad, Alter. Es hat alle gefühlt nichts an. Es fühlt sich an wie Frühling. Boah, ist das hell! Der Can, unser Vater. Da ist Adelboden. Daddy Material. Es gibt eine Outfit-Check-Runde. Das ist der Leila Outfit. Ja, Jakob sein Outfit. Jons hat sein Outfit. Hallo meine Lieben, das ist mein heutiges Border-Outfit. Ich habe mich heute für Pink und Schwarz entschieden und ein gelber Helm. Das bin ich! Wir fahren einfach alle Snowboard. Der Adi und der Bela fahren Ski. Schreibt in die Kommentare #TeamSnowboard, weil es ist einfach geiler. Was machen wir jetzt? Ich mal am Adi an, check die Lage, wo sie sind. Ach, das ist mehr Warten als Fahren da mit dieser Gesellschaft. Jubi! Oh mein Gott. Geil! I believe I can fly! Der Moreno ist auch da! Yay! Ich bin auch da, tatsächlich. Für einen Tag. Klässler-Look. Aber same! Ich habe seit der dritten Sek kann ich das Outfit. Am Slayen! Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Vlog. Ich bin ungespielt. Ungeheuer guten Tag wünsche ich euch. Herzlich willkommen zurück zu einem neuen Vlog. Das ist einfach ein huere Arschloch. Das ist ein huere Arschloch. Wieso haben wir dich eigentlich eingeladen? Mann, schau jetzt, jetzt wird wieder über die Sachen geredet. Wir haben schon oft darüber geredet gehabt und ich finde, wir können das Thema jetzt auch mal ein bisschen verschieben, okay? Ich würde trotzdem sagen, das ist ein Arschloch. Ja. Du bist aber noch mehr mit ihm befreundet, Alter. Du bringst Darum ist der Podcast fertig. Bist du auch mehr mit mir befreundet? Das ist der Gossip von dem. Mehr mit mir befreundet oder weniger mit dir? Denk mal darüber. Nein, bei uns ist einfach das Entfernungsproblem, weißt du? Ja, Moilo genau, und ich, wir ja, wären eigentlich genau, Besties. What's up, guys? Today I'm going to show you 360. 360? Okay, please go down a little bit because I have to make it. Kranker Typ, Alter. Es gibt viele Tricks, die man machen kann auf dem Snowboard, aber es gibt einfach einen einzigen Flex. Und das ist ein fucking Walzer. Lol, einer, der da arbeitet, schaut mich so mega an. Und ich schon gedacht, hey, kennt der mich irgendwie? So mega weird. Ist jetzt nicht so meine Zielgruppe so? Sagt er mir einfach so, Alter, ich habe gemeint, du bist Clara Gut. Offenbar habe ich ausgesehen wie Clara Gut. See no difference. Vielleicht hat er aber auch einfach den Zeitungsartikel gelesen und hat sich gedacht, das ist 2 in 1. Es gibt jetzt einen Fackellauf. Ah, das ist aber schon geil an dieser Cam. Schau mal, ich sehe mich immer noch, obwohl ich so fucking rote Backe habe. Ich habe den fettesten Sonnenbrand geholt. Du bist selber ein bisschen Fackeln. Achtet euch beim Fackeln darauf, dass ihr nicht Wachsfackeln... Fackeln. Könnt ihr so reiben oder gibt es auch Feuer? Ja, das Stecken. Alter, das ist wirklich so richtiger Ü13-Content. Weißt du, mit 13 ist das hure lustig. Das sind, weißt du, lustige Jokes. Nein, das ist immer lustig. Ich finde es immer lustig. So U13 lustig und dann so Ü30 sind lustig. Und wir sind so in U13 und Ü13. Nein, ohne Witz, ich glaube, ich werde das Leben lang perverse Jokes lustig finden. Das sage ich jetzt so. Mit 60 werde ich immer noch lachen, wenn ich irgendeinen perversen Joke bringe. Lustig, die keinen Sex haben. Das sage ich. Jetzt ist die ganze Zeit unscharf. Bin ich wieder scharf. Bist du jemals nicht scharf gewesen? No. Poff, du hast ADHS einfach. Ich laufe einfach mit so Stecken rum. Ich gang mit meiner Laterne und meine Laterne mit mir. Am Himmel leuchtet Sterne. Kennt das niemand? Ich habe jetzt schon keinen Bock auf Kinder. Ich denke, ich kann meine Fackel richtig anzünden. Alter. Nein, es ist wieder unscharf. Komm, scheiß drauf, Alter. Geil, Bumse. Was? Leider hat der Also da sind wir jetzt 10. Ja, wir haben alle zusammen Jetzt hat sie abgehängt, sie hat keine Lust mehr gehabt. 5 Followers von der Nati Style. Sie ist in echt mega gemein und blöd. Das ist Spaß.